Schön, dass du wieder da bist. Heute steigen wir in das Thema hinein, Einsamkeit zu eliminieren. Und wir hatten diesen Kreis, ihr habt das schon mal gesehen, wo Jesus ist in der Mitte. Schau das nochmal an. Und Jesus hatte 3 Jüngern an seiner Seite. Das ist sein Kreis C. Und dann hatte er ca. 12 Männer. Er hatte dann in sein Kreis A ca. 72 Männer und dann die 5000 und alles Mögliche. Und wir haben gesagt, es ist so wichtig für uns, unser Kreis C auch zu definieren. Die Kreis A und B sind immer noch wichtige Leute. Aber der Kreis C bringt dein Leben voran oder es hindert dich, voranzukommen. Und heute geht es darum, wie kann ich Menschen, die vielleicht in Kreis B und A sind, in das Kreis C hineinnehmen. Weil einige haben gesagt, Victor, wie finde ich die richtigen Leute in der Kreis C? Da haben wir schon ein Video gedreht, letztens dafür. Aber heute ist das geht um eine Haltung. Was soll ich machen? Wie kann ich leben, um Menschen in das Kreis C dann mein Leben herum zu haben? Ich habe ein Buch gelesen von Frau Nelson. Sie hat ein Buch geschrieben über Friendimacy. Ein sehr gutes Buch. Und sie beschrieb ein Dreieck. Und sie hat gesagt, die Basis von diesem Dreieck ist Positivität. Weil Positivität ist ein Fundament, um überhaupt Freunde zu haben. Und dann sprach sie über die andere Achse. Und sie sagte, ein Achsel ist Beständigkeit oder in Englisch Consistency. Sachen, die du ständig so magst. Und das andere Achsel ist Verletzlichkeit. So dich verletzbar zu machen. Das tut manchmal weh, aber ohne Beständigkeit werden wir uns nicht öffnen. Versteht? Das heißt, es geht Hand in Hand. Heute werde ich mit euch über das Thema Positivität reden. Und ich habe das Kiss Yourself genannt. Kiss Yourself, weil das hat was mit unserer Einstellung im Leben zu tun. Und schau mal das Video erstmal an. Ihr seht in diesem Video, wie Jada, ein Mädel, die ich gesegnet habe für einige Monate, sie selbst geküsst hat. Sie schaute selbst ins Spiegel und sagte, was? Keine Worte, ist nur, was machen wir, wenn wir im Spiegel schauen? Meine Pickel, mein Bauchmuskel, oh, ich habe jetzt Falten im Gesicht, ich habe ein graues Haar, seht ihr das? Nee, guckt nicht in der Kamera, ihr seht das nicht. Aber wenn wir im Spiegel gucken, dann wir sehen nicht immer positive Sachen von außen her. Aber manchmal, wir sehen auch keine positive Sachen von innen her. Aber Positivität ist attraktiv. Deswegen, wir sehen in unserer Social Media, was zeigen die Leute? Positive Bilder. Über Urlaub, über ihr Sixpack, über, ja, so Sonne. Und wieso zeigen sie das? Die wissen, wenn du und ich, wenn wir das sehen, was machen wir? Gefällt mir, gefällt mir, gefällt mir. Oh, cool. Wieso? Das bringt irgendwie Energie. Wir sagen in unserer Worte, in unser Gehirn, wenn wir solche Bilder sehen, oh, schön. Oh, cool. Oh, sie sieht cool aus. Oh, wow. Es bringt so diese Positivität. Aber einige von uns, wir wissen, besonders auch in dieser Phase unseres Lebens, ist es nicht einfach, positiv zu sein. Und unsere Vorstellung ist, Victor, ich habe diese Kraft nicht. Ich habe diese Energie. Ich bin nicht so extrovertiert. Ja, wie Will Smith. Kennt ihr Will Smith? Schau mal das an.
into it. That's it. Ooh, yeah. Das ist unser Will Smith. Sogar beim Zähneputzen wird er tanzen. Ja, bei Saubermachen wird er tanzen. Bei Dingen, die er nicht mag, sogar wird er tanzen und eine gute Stimmung haben. Aber wenn wir ehrlich sind, wir sind nicht so im Leben, dass wir ständig positive Energie haben. Und deswegen, Positivität hat nicht mit einer punktuellen Energie, sondern es hat etwas mit einer positiven Grundhaltung zu haben im Leben. Positive Grundhaltung. Du kannst auch eine negative Grundhaltung haben. Und wenn du eine negative Grundhaltung hast, ist egal wie jemand positiv ist, es fährt einfach weg. Es ist wie ein Loch. Du kannst das nicht behalten. Er kann dich nicht beeinflussen. Er kann dich nicht glücklich machen, weil der Haltung, dein Herzensboden ist negativ. Und das sind 3 Sachen, die wir heute besprechen wollen, die dich und ich in eine positive Grundhaltung hineinbringen kann. Erster Gedanke ist, habe eine positive Beziehung zu dir selbst. Das sind Spiegelmomente. Jeder von uns hat einen Spiegelmoment. Einige Frauen gucken im Spiegel vielleicht 10, 12 Mal am Tag, 20. Wie viel? Weiß ich gar nicht. Männer vielleicht länger. Männer sind manchmal eitel, ja. Wir gucken immer wieder im Spiegel. Und ein Spiegel baut eine Beziehung auf, zu was du siehst. Und wir haben Jada gesehen. Sie hat keinen Gedanken gemacht. Sie hat sich selbst geküsst. Kiss yourself. Kiss yourself. Weil das ist eine Haltung, die wir haben müssen, um eine Beziehung mit uns zu pflegen. Eine positive Beziehung mit uns zu pflegen. Wir können uns anschauen, auf jeden Fall. Aber nicht jeder von uns denkt dann positiv über sich selbst. Jetzt ist der Gedanke, wie machen wir das? Und in der Bibel merke ich, dass wir müssen das neu lernen, uns selbst zu motivieren. Weil in ein chaotischer Moment, und das werden wir immer wieder erleben, dann du hast keiner, der dich motiviert. Du hast keiner, der sagt, hey, du siehst wirklich gut aus, du hast das gut gemacht. Du hast solche Leute nicht. Und deswegen der Schlüssel ist nicht das zu erwarten, sondern das auszuleben. Der Schlüsselmoment für uns ist, wenn du Sachen magst und dass du nicht erwartest, dass jemand das sagt, du hast das gut gemacht, sondern dass du sagst, hey, ich bin so dankbar, dass ich das machen kann. Auf jeden Fall, jede Sache, die wir machen, wird nie perfekt. Und der Anstreben, perfekt zu sein, macht uns immer wieder unglücklich. Und wenn wir nicht aufpassen, auch eine negative Haltung zu uns selbst zu haben. Hey, eine Gedanken, die ich gelernt habe und auch von einem Pastor, er sagte, er hat gelernt, wenn er gepredigt hat oder etwas Gutes gemacht hat, er wird dann im Auto sitzen und er wird sagen, ja, Jackpot, super. Und als ich das hörte, das war für mich ein Spiegelmoment, weil ich habe gemerkt, wenn ich in den Spiegel gucke, nach meinem Predigt, nach ich etwas geleistet habe, dann ich schaue genau an die Dinge, die ich nicht geschafft habe. Ich schaue an die Dinge, die ich machen sollte, die ich nicht gemacht habe, die Sachen, die ich sagen sollte, die ich nicht gesagt habe. Und ich denke, Nein. Und er hat mir das beigebracht. Guck mal neu in das Spiegel. Und das ist vielleicht der Hausaufgaben für dich heute. Wenn du nichts anderes genommen hast, dann nehme diesen Punkt mit. Kiss yourself. Guck mal in das Spiegel und schaue an die Dinge, die du schon gemacht hast. Und kannst du das aussprechen? Hey, gut, super, toll gemacht. In der Bibel, David hat das gelernt. Da war eine Zeit in 1. Samuel 30, Vers 6, wo Leute ihn steinigen wollten. Er war unschuldig. Leute wollten ihn steinigen, weil ein Feind kam und die haben die Söhne und die Frauen weggeschleppt in Gefangenschaft. Und die Männer waren traurig und sauer. Und wer muss der Schuld bekommen? Der Leiter. Wenn wir verbittert sind, dann wir suchen einen Schuldiger. Und die suchten dann David und die wollten ihn steinigen. Und die Bibel sagt ja hier in 1. Samuel Vers 6, und David stärkte sich selbst in dem Herrn. Und ich habe dann in dem Psalmen gesehen, dass David hat einen Schlüssel gehabt. Ich will euch dieses Schlüssel sagen. Ist ein heftiger Schlüssel. Im Psalm 103, okay, da schrieb David, lobe den Herrn meine Seele. Mit wem sprach David? Er sprach nicht zu dem Herrn, er sprach nicht zu seinen Freunden, er sprach zu seiner Seele.
Und er sagte, lobe den Herrn. Und wenn man das weiterliest, man merkt, David hat angefangen, seinen Fokus auf das Gute zu legen, was Gott getan hat. Vergesse nicht, was er Gutes getan hat. Und dann hat er angefangen, das aufzuzählen. Meine Hausaufgaben für dich, in diese ersten Gedanken, um eine Positivität in deinem Leben zu haben, eine Grundhaltung zu haben, ist dich selbst zu küssen und dich selbst anzusprechen, deine Seele anzusprechen und zu sagen, hey, du bist schön und wunderbar gemacht. Hey, ich habe das und das gemacht. Es ist gut, dass ich die Kraft hatte, das zu machen. Schaue dich in den Spiegel hinein and kiss yourself. Und jetzt gehen wir zu die zweiten Gedanken. Ich habe eins gemerkt, in meinem Leben ist es so wichtig, dich selbst zu lieben. Nicht nur eine positive Beziehung zu dir selbst zu haben, sondern dich selbst auch zu lieben. Und das hat Jesus auch ausgesprochen. Jemand hat ihn gefragt, was sind die größten Gebote? Und Jesus sagte, ja, du sollst dein Gott lieben von ganzem Herzen, mit deinem ganzen Verstand und mit all deinen Gedanken. Und dann kam's, Vers 39, ja, da steht, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Autsch. Liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Und es ist wie Leute, die Performer sind und machen, man liest nur das erste Teil. Liebe deinen Nächsten. Ja, ich versuche ihn zu lieben. Ja, er hat mich genervt und aber der zweite ist der Kraft, um das erste zu machen. Wie dich selbst. Wenn du dich selbst nicht lieben kannst, wer soll dich lieben? Wenn du dich selbst nicht lieben kannst, dann, ich kann dir garantieren, du wirst es nicht vergeben. Du wirst wachsen mit Bitterkeit in dein Herz hinein. Und deswegen, dieser zweite Gedanke ist so wichtig, um eine positive Grundhaltung in unser Leben zu haben. Es ist wichtig, dich selbst zu lieben. Eigentlich, Jesus sagte, das ist das wichtigste Gebot. Das zweite ist genauso wichtig wie das erste, Gott zu lieben, dich selbst zu lieben, um deinen Nächsten zu lieben. Ich habe eins gemerkt, in dieser Bibelstelle, wenn du da reinschaust, ja, da steht, dein Nächsten, dieser Seekreis, was wir hatten, ist unser Nächsten. Jemand in diesem Seekreis zu lieben wie dich selbst. Das heißt, diese Ausstrahlung von Liebe zu diesem Nächsten ist immer abhängig von wie du dich selbst liebst. Und ihr kennt dieses Bild von einem Stein im Wasser. Und wenn das plops macht, dann das sind Wellen. Und wenn du Liebe in dein Leben hineinlässt, dann das sind Wellen. Wenn du Bitterkeit in dein Leben hinein, dann brrr. Wenn du Traurigkeit, dann brrr. Wenn du Unvergebenheit, dann brrr. Ja, und Leute werden davon weglaufen, wenn du ständig negative Einstellungen in dein Leben hineinbringen. Wieso? Da passieren Wellen. Und diese Nächsten in diesem Seekreis werden sagen, jedes Mal, wenn ich mit ihr zusammentreffe, naja. Eine positive Grundhaltung. Du und ich, lass uns lernen. Liebe. Nicht nur das zu empfangen von Gott, weil er uns liebt, sondern das zu akzeptieren, dass wir so geliebt sind. Und dadurch dich selbst zu lieben. Und das ist wie eine Katalysator, um anderen Menschen lieben zu können. Und wir gehen jetzt zu dem dritten Gedanken. Und dieser dritte Gedanke hat etwas mit einer Einstellung der Konzentration. Konzentration. Jetzt konzentrieren. Jetzt, wenn du konzentrierst, an was konzentrierst du dich? Manchmal an die Dinge, die wir nicht geschafft haben, die unsere Schwachheiten, die schlechten Worte und alles Mögliche. Vielleicht einige konzentrieren über wie Victor jetzt spricht und alles. Ja, so wir konzentrieren und das passiert immer. Ganz bewusst, lass uns konzentrieren an die Dinge, die wir haben und nicht die Dinge, die wir nicht haben. Konzentrier dich auf was du hast. Weil das sind Sachen, die du nicht hast. Und du wirst das heute nicht haben und morgen auch nicht und vielleicht übermorgen auch nicht. Aber wenn deine Einstellung so geprägt ist im Leben, dass du schaust nicht auf was in deiner Hand ist, sondern du guckst, dann verlierst du eigentlich, was du hast. Und viele von uns haben keine positive Einstellung im Leben, weil wir das immer wieder verlieren, was wir haben.
weil wir einen Antrieb haben, was anderes zu bekommen. Und ich habe Gott gefragt, Gott, aber du hast mir diesen Antrieb gegeben. Du hast uns diesen Antrieb gegeben, eine Verlangen zu haben. Wir haben eine Verlangen nach einem Partner, wir haben eine Verlangen nach einem Job, wir haben Verlangen, Geld zu verdienen, wir haben Verlangen nach Erfolg. So, das ist in uns drin. Und das war wie eine Offenbarung. Er sagte, hey, Verlangen habe ich euch gegeben. Und ich habe euch auch der Kraft gegeben, das zu kontrollieren. Autsch. Und dann wurde es mir bewusst, dass wenn ich meine Verlangen nicht kontrollieren kann, dann wäre das ungesund. Wenn ich meine Sexualität nicht kontrollieren kann, weil ich eine Verlangen habe, dann wäre das ungesund. Wenn ich mein Essenverhalten nicht kontrollieren kann, dann wäre das ungesund. Ihr versteht, was ich meine? So, der Verlangen ist da. Aber wenn wir das nicht kontrollieren können, dann das wird ungesund. In unserer Beziehung, in unserer Freundschaften werden ungesund. Und deswegen lasst uns konzentrieren an was Gott uns gegeben hat. Er hat dir Stärke gegeben, er hat dir ein Talent gegeben, er hat dir eine Persönlichkeit gegeben, er hat dir eine neue Identität gegeben. Mein Tipp ist, schreib das auf. Schreib das auf. Wieso? Mir geht's so, wenn ich aufstehe, dann der Verlangen ist da. Hey, du musst das Attack wuppen, du musst das schaffen, du musst das schaffen. Eigentlich, ich verlange das Erfolg und das und das. Die Verlangen ist da. Aber ich sage Gott, in meiner Gebetszeit, Gott, ich will Danke sein für was ich schon habe. Und manchmal, ich nehme meine Listen und ich schreibe die Sachen auf und sage, hey, ich bin dankbar heute für meine Familie. Ich bin dankbar heute, dass ich das Gespräch führen konnte. Und ich fokussiere, ich konzentriere mich auf was ich habe an diesem Tag. Leute, das ist der Energie, deinen Tag zu beginnen mit einer Ausstrahlung der Dankbarkeit. Und das ist eine positive Grundhaltung. Yes, eine positive Grundhaltung. Jesus ist jemand, der das schon weiß, was wir brauchen. Und wenn ich dieses Thema jetzt mit euch so präsentiere und ich rede von diesen 3 Punkten, dann einige von uns sind überfordert oder einige denken, ich muss jetzt was machen. Und so bin ich auch. Ich bin auch so einer Performer-Typ, ich muss was machen. Und ich habe eins gelernt, dass bevor du etwas machen kannst, du sollst etwas empfangen. Weil du kannst nicht etwas geben, die du nicht hast. Du kannst nicht etwas machen aus einer Energie, die du nicht hast. Von einer Kraft, die du nicht hast. Und deswegen mein Beziehung zu Gott ist so wichtig, weil von ihm bekomme ich das. Von ihm bekomme ich diese Liebe. Von ihm bekomme ich dieses dankbares Herz. Von ihm bekomme ich diese Spiegel, die er mir die Sachen zeigt. Und er sagte, ja, du warst verletzt, aber zieh diese verletzte Jacke aus und zieh mal eine andere Jacke aus. Und er zeigt mir manchmal im Spiegel, was er in mein Leben hineingelegt hat. Das ist mein Wunsch, dass wir zusammen so eine Erfahrung machen dürfen. Eine Erfahrung, wo wir im Spiegel gucken können und nicht die Aussagen von Menschen zu sehen, die Verletzbarkeiten, die wir haben, sondern zu sehen, dass dieser Jesus, der dich liebt und mein Leben liebt, solche Sachen ausgezogen hat. Und er hat uns einen neuen Mantel gegeben, eine neue Kraft gegeben. Du bist wertvoll für ihn. Und diese Erfahrung in dieser Beziehung mit Gott habe ich einfach angefangen, indem dass du gesagt hast, hey, hilf mir, komm in mein Leben. Komm in mein Leben und hilf mir, diese positive Grundeinstellung zu haben in einer Welt, die voll von einer, böse ist und so voll von negativen Dingen sind. Hilf mir, eine positive Einstellung zu haben. Vielleicht das ist dein Gebet heute. Dann lass uns einfach zusammen beten. Jesus, ich danke dir, dass du mein Zuhörer kennst und du siehst das Negative an ihrem Leben herum und was sie bis jetzt geprägt haben. Aber heute, ich bete, dass du jeder von uns hineinleitest in dein Herz. Herr, wir können uns selbst nicht ermutigen, wenn wir dich nicht kennen. Und deswegen, ich bete für die Leute, die heute einen neuen Start machen wollen, wo sie sagen, Herr, komm in mein Leben. Jesus, komm und hilf mir. Ich weiß, dass du das tust. Und wenn du das kannst, gerade in deinem Wohnzimmer oder im Auto, wo du gerade bist, wo du das gerade hörst, bete einfach, Jesus, komm in mein Leben und hilf mir. Vergib mir von Dingen, die ich getan habe. Und starte ein neues Leben mit mir, dass ich eine positive Grundhaltung in mein Leben haben kann. In Jesu Namen. Wenn du das gebetet hast,
Ich wünsche dir alles, alles, alles Gute. Das Beste liegt noch vor dir und lass uns dieses Welt prägen. Lass uns dieses Welt prägen. Du und ich, wir können das mit einer positiven Grundhaltung.